Meine Damen und Herren, ich zeige euch heute eine Geschichte, Geschichte von kleinen Kauze-Kappen. Die Geschichte ist der Sohn. Es war einmal an einem kleinen Feuer, eine Staris, eine Mama-Frasch, die ganz, ganz viel Klang-Ehe gelohnt hat. Die Ehe, sie hungen ein und der andere ganz nur zusammen, der und einem großen Ball in der Wasser. Es hat nicht lange gedauert, du hättest angefangen an dem Ball, ganz schnell zu wibbeln, also soll es viel zu bewegen. Und auf dem Mal sind aus dem Ball, um alle Richtungen, lauter Klang, Kauze-Kappen geschwommen. Ein von ihnen war der Coapito. Der Coapito war immer froh, alldach, von Möjes bis Oves. So war sie durch sein Feuer geschwommen und hat zurückgeguckt, fahrt er alles zu Gesicht auf. Was hat er wunderbar lieb, und was hat er wunderbar, wo das Schwanz hat hier? Am Wasserbolli war er eben eine beste Danze. Und noch beim Sport war er nicht zu stoppen. Alles konnte er mit seinem Schwanz machen. Von heuernd du ein paar Kollegen wollte streuden, da konnte er seine Schwanz sogar benutzen, für zu kämpfen. Alles darin, dass alles anecht ging. Aus dem Coapito sind im Körper sind so komische Sachen gewusst. Sachen, die er gar nicht wohl tun. Mach dir kein Suchen, so zum Coapito singt Mama. Das ist ganz normal. Das sind die Beine. Du gehst nur die große Frasch. Genau, so tat er Salamander. Mach dir kein Suchen. Du wärst schon noch gesehen, was du alles mit den Beacons machst. So hat der Coapito das Schüsse recht und die zwei komische Späne da auch gewinnt. So hat ihn da auch noch 2,04 gekriegt. So hat er nur angefangen, Panik zu kreien. Mach dir kein Suchen, so hat sein dicke Muni. Was ist dann das Problem? Ja, mit, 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 so hat der kleine Coapito. Ich kreien überall, lauter, lauter neue Beine. Und ich weiß gut, gut nicht, was wir da machen. Die ganz nervös gefühlt. Oh, ho, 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 ho. Der Muni sing lach, weil durch die ganze Weier zu hören. Mach dir kein Suchen. Du wärst schon noch gesehen. Ach, schwupps, ist hier fortgesprungen. Alle guten Dörren am Weier. Und probieren die kleine Coapito zu berorchen. Du wärst noch gesehen. Warte noch mal auf. Den schwammst du. Den hast sowieso Lauf in der Schmütze gebrauchen. Seht den Coapito seine Mama. Ja, seht die kleine Garnele. Einer Beine kann die sowieso besser durchschliefern. Die Garnele, die wird sowieso immer alles besser. Me, der Coapito war traurisch. Ganz viel traurisch. Hier wird sich gespürt, wie sie überklangt. Komisch. Alle Monster. Eines Tags ist sie durch die Weier geschwommen. Und hier wird sie wie eine frische Baby. Eine kalte Coap. Ganz froh, dass sie gespielt hat. Hier selber war ja nur schon mehr große Frisch. Wie neust du den sich mehr gewünscht. Wie rum so klangt sie sie wie die Dote. Wie war so dumm und geschafft ist. Die Klang in Coapito nur zu gucken. Was sie gewinnert gemerkt hat. Wie wird ihm in deistere Schiert kommen. Ein Wasserschlang. Mach dir kein Sorgen. Wird Schlangen gezischt. Du brauchst kein Wein. Guck, möchtest du mal. Lausch da nicht, was die anderen suchen. Können dir viel besser durchschliefern ohne Wein. Die Klang in Coapito ist ein bisschen drunter gegangen. Weil der Schlang dauernd so hin und hier geschwommen ist. Wir wägen alle so gewinnert hier drunter. Hat der Klang gefroht. Ganz einfach, sagt Schlang. Du musst den Wein einfach am Rand ziehen. Und dein Schwanz rumwurseln lassen. An bist du, Ina. Bist du am besten bei mir. Ganz unabfällig ist Schlang immer mehr nur bei der Coapito geschwommen. Der Coapito war ganz durch Janine. Vier davon der Schlang. Die haben hier beruhigt. Und das war genau das, was ihr wollt. Mit Schlangen so zu gucken. Da war irgendetwas nicht gut dabei. Sein Herz wurde bemullt. Ganz schnell gepucht. Und du hättest gespürt, bis rüber sein Holz. Sein Wein war nur gefangen mit Zitteren. Komm rauch ich mein Ohr, mein Lieben. Wird Schlangen gesucht. Der Coapito geht nur hin. Sein Wein und er nur ganz schnell vibriert. Und neuer hin und gemerkt wird. Schwupps! Als jemand an deinem Sprung aus dem Wasser gesprungen. Aus der Oaten wird hier gestaunt. I was in Bein, der in Himmelo sein Leben gerät. Aber endlich! So hat es ja auch geklatt. Sein Mama Fresh ganz froh. Gratulatio! Sein Dekke Manni. So warst du großkin. Und alle beiden Teilen am Weihau. Um am Coapito gefeiert. Und da hat er begreit. Er konnte sprangen. Und hierna ist die große Fraschkin. Ando Hanne lebt ein Maul. Und geschießt das Aus. Ando Hanne steht ein Köln. Ein Buch. Aus. So. So kann er das war die Geschichte vom kleinen Coapito de Großkin aus. Das war die Geschichte für heute. Wir an den nächsten Les könnt bestimmt noch einkeigen. Bis dahin. Adi!